Jetzt zeige ich dir, wie du mit dem Typewriter übst. Logge dich also ein. Speichere das Passwort nicht. Und hier siehst du immer die Lektion, mit der du starten sollst. Klicke auf Lektion. Wichtig ist, dass du jetzt die 10-Finger-Position einnimmst. Der linke Zeigefinger liegt dabei auf dem F, der rechte Zeigefinger liegt auf dem J, alle anderen Finger links und rechts daneben. Den Daumen platzierst du bereits auf der Leertaste. Klicke mit dem Daumen auf die Leertaste und dann beginnt die Übung. Du siehst eine Zeile, in der angegeben wird, was du tippen sollst. Ich tippe jetzt die A's, dann einen Abstand. Dazu verwende ich laut 10-Fingersystem den kleinen Finger. A, Abstand, A, Abstand. Jetzt kommt der Buchstabe S. Dazu verwende ich den Ringfinger der linken Hand. S, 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 D, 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 F, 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 F und so weiter. Wenn ich einen Fehler mache, wird mir das angezeigt und das wirkt sich auf die Note aus. Du siehst hier, wie viele Buchstaben du noch eintippen musst und wie viele du schon eingegeben hast. Tippe bis zum Ende und lass dir Zeit. Wenn du die Übung fertig hast, kommst du zurück zur Übersicht und es werden immer neue Lektionen für dich freigeschalten. Viel Spaß und alles Gute beim Erlernen des 10-Fingersystems.